Läuterung von Abraham Emanuel Fröhlich. Vom Himmel quoll in reinem Strahl der Strom des Lebens in das Tal, des Himmels Glanz und Herrlichkeiten durch alle Lande zu verbreiten. Doch wilde Bäch und trübe Quellen als Wegeweiser sich gesellen, anratend jeder seine Art, der schleichend und der rasch die Fahrt, der braun, der schwarz den Rock zur Reise, und jeder dringt mit seiner Weise, ein Strom sich wähnend in die Gleise. Der Strom darob ward immer trüber und stockte sumpfig, schwoll dann über. Es spiegelte sein Todesgrau nicht erdengrün, nicht himmelblau. Doch wie er weiter hingeflossen, tut wunderbare Kraft er kund, was unrein sich ihm angeschlossen, was nicht vom Himmel sich ergossen, versinkt von selbst zum tiefen Grund. Stets himmelvoller nun er wallt, und seiner Ruhe Allgewalt verklärt der trübsten Flüsse Wut zu stiller, heller Segensflut.